Du bist in Hamburg zu Hause, wenn dein King Lotto und deine Queen Mary heißt, wenn du nur wegen deiner Freunde von außerhalb auf den Fischmarkt gehst, wenn Schnee für dich eigentlich grauer Matsch ist, wenn du da nicht für statt gern geschehen sagst und wenn dein Strom aus Hamburg kommt. In Hamburg zu Hause. Hamburg Energie. Ihr städtischer Energieversorger.